Hallo, heute wollen wir uns den Tanz Hurricane Kiss anschauen, ein 32 Count 4 Wall Line Dance mit einem Restart nach 6 Uhr. Schauen wir uns zunächst die Schritte an mit einer kurzen Pause. 7 und G, Shuffle rechts, Step, Turn, Shuffle links. Step, Kick, Rück, Point, Step, Turn, Stomp, Stomp. Chasse rechts, Back, Rock, Grill, Bein nach links, Touch, Out, Out, In und Mono-Return, Point, Drehen, Point, Schließen. Und der Tanz beginnt von vorn. 2 Wände ohne Pause. 7 und G, Shuffle rechts, Step, Turn, Shuffle links, Step, Kick, Back, Touch, Step, Turn, Stomp, Stomp. Chasse rechts, Back, Rock, Grill, Bein nach links, Touch, Out, Out, In, Monter, schließen. Gehen, Shuffle rechts, Step, Turn, Shuffle links, Step, Kick, Back, Touch, Step, Turn, Stomp, Stomp, Chasse rechts, Back, Rock, Grill, Bein nach links, Tap und Out, Out, In, Monter, schließen. Nochmal 2 Wände gezählt und 2 Wände mit den Schritten gleich über. 7 und 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. G, Shuffle rechts, Step, Turn, Shuffle links, Schritt, Kick zurück, Tap, Schritt, Dreh, Stomp, Stomp. Chasse rechts, Backward, Dreh, Bein nach links, Point und Out, in der Monterie, schließen. Gehen, Shuffle rechts, Step, Turn, Shuffle links, Schritt, Kick, Rück, Touch, Step, Turn, Stomp, Stomp. Chasse rechts, Back, Rock, Dreh, Bein nach links, Tap und Out, in der Monterie, schließen. Im 4. Durchgang gibt es einen Restart nach 6 Uhr. Schauen wir uns an. 4. Durchgang beginnt nach 3 Uhr. 7 und rechts, links, Shuffle rechts, Step, Turn, Shuffle links, Schritt, Kick, zurück, Tap, Schritt, Drehen, Stomp, Stomp und Restart, gehen, Shuffle rechts, Step, Turn, Shuffle links. Das war's schon. Probieren wir das Ganze gemeinsam mit Musik.
Ja, wenn die Musik ausklingt, drehen wir uns auf den letzten Grillwein nach 12 Uhr. Ich hoffe, der Tanz gefällt euch. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!